freut mich sehr, dass ihr wieder dabei seid zu unserem nächsten Video. In diesem Tutorial möchten wir gerne mal ein bisschen mehr über Bilder als Hintergrund von Divs zum Beispiel erfahren. Also, was wir hier machen, gehen einfach mal in unseren Brackets, beziehungsweise den Editor, den ihr verwendet, und innerhalb dieses Bodies möchten wir unten einen neuen Div erstellen, okay? So, Div. Ich gebe ihm Klassennamen und sage, die Klasse ist Bild. Bild. So. Und mehr wollen wir hier auch gar nicht reinsetzen, weil wir wollen ja hier später ein Bild einbauen. So, aktualisieren das mal und sehen, gar nichts. Klar, gar nichts, weil wir haben im Div ja nichts stehen. Und der Div selbst wird ja nicht angezeigt. Also, was machen wir jetzt? Wir gehen in unsere CSS-Datei zum Stylen und sprechen die Klasse an. Bild. Und sagen, wir hätten jetzt gern hier direkt, ich mach mal eine Klammer auf. Wir hätten jetzt gern vielleicht zunächst mal eine Höhe und eine Breite eingestellt. Zum Beispiel Height ist gleich 400 Pixel. Und eine Breite, eine Width von 300 Pixel als Beispiel. Ja? Speichern das. Und jetzt würde immer noch nicht viel passieren, weil wir haben ja sonst nicht festgelegt. Aber um den Div jetzt zu sehen, obwohl kein Inhalt drin ist, können wir ihn einfach die Hintergrundfarbe formatieren. Wir können also schreiben Background hier minus die Color. Die hätten wir gerne in... Ich nehme vielleicht mal ein anderes Blau. Dark Blue hier zum Beispiel. Speichern das. Und wenn wir jetzt hier aktualisieren, dann sehen wir entsprechend hier unsere Div, weil wir einen blauen Hintergrund vergeben haben. Mit einer Höhe und Breite, die wir vorher eben definiert haben. So, wenn wir jetzt hier ein Bild einfügen wollen, dann können wir das einfach so machen, dass wir sagen, Background, und ihr seht es hier auch schon, Background Image ist das. Und jetzt müssen wir hier einen Link angeben und ich sage jetzt einfach mal die URL. Und das Schöne hier ist, hier wird mir schon viel vorgeschlagen. Und das ist immer so, wenn die letztendlich, das Bild sollte eigentlich immer im selben Ordner sein wie eure CSS-Datei. Weil dann könnt ihr direkt hier, wird euch auch was angezeigt, was ihr hier nehmen könnt. Und ich hatte hier ja ein schönes Bild. Das ist, muss mal schauen, da ist es. Unser Programmierer. Speichern das mal. Und müssen natürlich noch das Semikolon beenden. Und wenn wir jetzt unsere Datei anschauen, sehen wir schon mal unser Bild, ja? Wir sehen aber, dass das Bild ja öfter auftaucht, ganz einfach deswegen, weil das Bild ist zu klein. Das heißt, unser Div ist zu groß und automatisch wird es so, oder behandelt CSS das Ganze so, dass letztendlich das Bild einfach dann wiederholt wird. Das heißt, es wird wieder eingebaut, bis das Div eben voll ist. Wenn wir das nicht möchten, sondern wir möchten das Bild nur einmal einfügen, dann gehen wir einfach hier rein und sagen, wir hätten hier gerne wieder Background, Repeat, und da hätten wir gern No Repeat, heißt das. Ja? Also nicht wiederholen, speichern das Ganze ab und sehen jetzt, wenn wir es aktualisieren, dass wir das Bild nur noch einmal drin haben. Was wir noch machen könnten, wir können natürlich definieren, wo wir das Bild haben möchten. Also als Beispiel, ich möchte dieses Bild zentriert haben in unserem Div. Dann können wir das natürlich auch hier wieder definieren. Alles in unserem CSS. Das heißt, wir sagen hier einfach, wir hätten gern als Background Position, ist das dann, für unser Bild, hätten wir gerne Center und Center. Warum zweimal Center? Naja, klar, das erste ist entsprechend vertikal und das zweite ist horizontal, wie wir es angeordnet haben möchten. Machen unser Semikolon, speichern das. Und wenn wir uns das jetzt anschauen, sehen wir, dass unser Bild zentriert dargestellt wird, entsprechend vertikal und horizontal. Ja, so viel zu den Bildern. Vielleicht habt ihr noch andere Bilder. Ansonsten würde ich vorschlagen, probiert das einfach mal aus. Freut mich, wie gesagt, wie immer, wenn ihr dabei seid. Ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns im nächsten Video. Bis dahin, macht's gut!